Am Freitag, den 4. Dezember, lud das Freiberger Brauhaus zur Bierverkostung in seine Produktionsräume ein. Grund hierfür ist die Verkostung des neuen Freiberger Edelkellerbiers in Andenken an 750 Jahre Brautradition in Freiberg. Bereits im Jahre 1266 wurde von Markgraf Heinrich dem Erlauchten festgeschrieben, dass auf allen gewinnbringenden Zechen im sächsischen Bergbaugebiet nur noch freibergisch Bier ausgeschenkt werden dürfte. Eine Entscheidung, die ein Zeichen dafür ist, dass bereits vor 750 Jahren Bier aus Freiberg mit bestem Trinkgenuss verbunden war. Man darf ja nicht vergessen, die Händler, das waren damals die Träger der Informationen. Die stellten fest, in der Bergbaustadt Silberfunde an der Erdoberfläche von großer Einheit. Unser Markgraf Otto hat dann begonnen, Bergleute zu suchen. Er fand sie in Goslar und die Stadt, oder erst Christiansdorf und wenig später Freiberg, entwickelte sich ganz schnell zur größten und reichsten Stadt der Mark Meißen. Na, Momentchen mal, ja. Immer mit der Ruhe, ja? Also wir sind ja eigentlich schon viel älter. Schon nach der Legende vom heiligen Dippold hat er ja im Jahre 930 den bösen Herzog Boleslav aus Böhmen bekehrt, ne? Zum christlichen Glauben. Und der hat sogar eine Kirche gebaut. Und darum entstand das Dorf. Und Bergbau bei uns, mein Lieber, da war schon in der ersten Hälfte des 12. Jahrhunderts in Dips vorhanden. Da war von euch noch gar nichts zu hören. Sie merken, ja? Meine Damen und Herren, er beruft sich auf Legenden. Bei uns ist das alles urkundlich belegt. Braumeister Michael erzählte uns, dass Freiberger Edelkeller nach einer alten Rezeptur als naturtrübe, vollmundige Bierspezialität mit ausgewähltem Hopfen gebraut wird. Das im Brauprozess eingesetzte weiche, quellklare Wasser aus der erzgebirgischen Gimlitzquelle kann direkt zum Brauen verwendet werden. Den letzten Schliff erhält das Edelkeller durch aromatisches Gerstenmalz und einer sorgsamen Würzebereitung. Da das Freiberger Edelkeller nicht gefiltert wird und alle Schwebstoffe erhalten bleiben, behält er seine leichte Naturtrübe und erreicht dank der ausgeprägten Stammwürze einen Alkoholgehalt von 5,5 Volumenprozent. In diesem Sinne, zum Wohl und Glück auf!